Kurzer Disclaimer: Das Video sollte niemand angreifen, es sollte niemand beleidigen. Es ist nicht aus Cultural Appropriation gemeint. Ich feiere die Hure einfach. Der Chris hat mich mitgenommen und aus dem Grund habe ich es gemacht. Seht es mit Humor, nehmt es mit Humor und viel Spaß beim Schauen. Man sieht sich. Yo, herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute, ihr seht, meine Haare viel zu lang. Ihr habt es auch in der letzten Woche schon gesehen. Heute wird das geändert. Es wird nicht irgendwie geändert. Ich gehe nicht wie jeder andere zum Coiffeur. Ich mache es wieder mal anders. Er nimmt mich mit. Er hat mich überredet, Coiffeur zu gehen. Geht ab, Jungs. Heute Otto macht Cornrows. Ich mache auch meine Cornrows. Ach Das du ist das erste Scheiße. Mal. Also crazy, man. Alter. Ich werde gecancelt in Solothurn. Aber egal, das kommt schon gut. Wir haben einen Termin gemacht. Am 2 habe ich einen Termin. Und nachher gehe ich morgen bei Marokatz bei meinem Abi Ilias schneiden. Der macht Konturen, es ist grün, Bro. Und ja, wir sind gerade im Biel. Aber ich bin gespannt. Es kann ja eigentlich nicht gut aussehen. Weil, ihr seht, Cornrows für einen Weißen wie ich. Ich weiss ja nicht. Wrong answer, son. Next! Aber schauen, wie das rauskommt. Ich kann einfach Perücke machen, wäre schon böse. Ich habe gerade Bestätigung bekommen, dass meine Haare lang genug sind. Das heisst, es wird wirklich passieren. Oh mein Gott. Ich weiß echt nicht, ob das eine gute Idee ist. Aber sie sind verdammt nett und richtig lustiger Vibe. Ich könnte auch mal das machen. Das kommt gut, Chris. Es muss gut rauskommen. Es muss gut rauskommen. Ah, ja, nee. Ich zweifle, ob ich eine Hairline machen sollte, also hier noch so kleine Hörli runterfetzen und gerade abschneiden. Oder ob ich einfach straight alles hinterfetze. Ich habe halt eine hure grosse Stirn wieder gesehen. Oder. Oh my God! Es geht, mal, es ist schon gross. Aber ja, ich frage dann einfach, die hat fix Ahnung, was ich soll machen soll. Ja, mal schauen. Chris, erzähl mal, was machst du eigentlich? Ich zeige gerade, ich mache ein neues Design, das ich noch nie gemacht habe. Es ist schon ein chilliges. Ich mache das Design hier. Ich hoffe, das passt mir. Fix passt das, Bro, dir passt eh alles, Mann. Oh Mann, ich bin schon ein bisschen eifersüchtig. Bis jetzt, ich habe gefühlt alles gehabt. Ich habe Glatze gehabt, ich habe R9 gehabt, was habe ich noch? Ich habe richtig lange Haare gehabt, ich habe Boxer gehabt, alles war okay gewesen, es war nichts schlimm gewesen. Es kann gut sein, dass sich das heute ändert. Scheiße. Chris ist echt dran, das ist ja verdammt geil. Es ist schon ein Vibe drin, Alter. Ein huere Vibe. Der Abi ist fertig, Mann. Oh my God. Crazy. Krank, Mann. Krank. Sieht huere böse aus. Ja, die Foto dran. Ja, es ist böse. Ich bin gar nicht ready, Mann. Ich bin gar nicht ready. Ich weiß nicht einmal, was die Foto ist. Ich weiß nicht, ob ich 6 von denen, 8 von denen, 15 von denen. Egal, ich lasse mal machen. Let's go, let's go. Ab jetzt. Aber ich will mitmachen. Jetzt haben wir jetzt einfach zusätzliche Haare dazu tun. Let's go. Mal schauen, was er jetzt mit diesen Haaren macht. Crazy. Otto ist eine Legende, der White Afrikaner, der White Afrikaner. Let's go. Wie weiss meine Kopfhaut ist. Nein, mal nicht. Oh hell no. Also jetzt krass, Alter. Olha, esse cabelo ele mexeu. Boah, das sieht schon. Otto wird zum Beckham, Alter. Verdammt lang. Crazy, crazy. Tu as suivi ma page aussi, hein? D'accord. Tu vois le caméraman là. Es ist schon gemacht, ja. Erste Hälfte ist jetzt gemacht. Avec tout le Das ist crazy, Mann. Jungs, das Auto, gell? Das sieht crazy. Das sieht crazy aus, Alter. Ohne Scheiß, Mann. Ja, nicht gedacht. Otto ist White African. Er ist mehr Afrikaner als jetzt. Mehr Afrikaner als jetzt. Was passiert da? Ich bin richtig geflasht. Bleib nicht stehen, huere Forehead. Oh mein Gott. Olha ele agora, eu sei que vai ter quantos. Oh mein Gott. Vai ter quatro ou três? Das ist crazy. Ich kann nicht. Lass mal das jetzt. Oh mein Gott. Damn, ey, das ist so. Back to reality. Oh, there goes gravity. Oh. Heute, das ist Zeit für einen Durag. Ich muss in der Nacht mit einem Durag pennen. 8,95. Eit, eit, eit. Wir gehen jetzt Coop kurz trinken holen. Dann gehen wir fett zum Zug. Und heute Abend gibt es eben Fufu bei Chris. Ich weiß auch nicht, ich lebe heute echt einen afrikanischen Film. Jetzt hier eben die huere Koteletten hier wegschneiden. Und ich bin gespannt, wie lange ich es aushalte mit dieser Frisur. Was meinst du? Ich? Wie lange wird ich die drinnen behalten? Ich sage schon 2 Wochen. 2 Wochen? Ja. Wäre schon böse. Mit denen gehen shooten, dann hat Gegner Angst. An diesem Abend sind wir dann zu Chris und seine Schwester hat einfach komplett randaliert. Huere herzig, aber Mann, richtig geil oben gewesen. Tut. Wow! Am einen oder anderen habe ich schon angerufen per FaceTime, aber es dürfen natürlich die Reactions von meinen Kollegen nicht fehlen, Alter. Schon, bist du ready für das? Warte, warte, warte. Ich sage eigentlich, das ist Car Ride. Aber du musst erst das wirklich. Fast shameless, ja, ich Ja. kann's sagen. Also, let's go. Ich muss immer durch, egal. Damn! Also er schon big ass forehead. Oh mein Gott. Der steht ist über diese. Oh, bei drei Flugzeugen lang. Wow. Also ist jetzt nicht schlecht. Also für mich ist es fresh aus. Ja, von hinten. Aber Du von bist vorne ist so- kein. Bro, von Nein. vorne, ich hab so. Jetzt hier so. Kennst du die Helme, die aerodynamischen Helme? Ja. So eine habe ich. Es ist doch nicht vercrackt. Es ist schwer Es ist. Aber es passt irgendwie auch nicht. Nein, es passt Es passt nicht. eigentlich nicht, Es passt nein. nicht. Es passt nicht zu Gesicht. Es passt nicht. Es passt nicht, es passt nicht. Fertig, los. Also ich mache kurz ein Forehead Reveal. Es wird immer wieder grösser. Es hört nicht auf. Ich bin jetzt gerade nur am Schauen und Bro ist einfach am Lägen. Was? Sag mal etwas, Mann. Es ist gut, aber ich hätte mehr Rose erwartet. Mehr? Ich hätte mehr Rose erwartet. Also 8 oder 6. aha. Ah, ja, also das ist 6. Aber es ist wirklich nicht schlecht. Es ist wirklich nicht Ist schlecht. okay, oder? Ist nicht schlecht. Ich sehe aus in einer Box. Take hinge. Hinge finde ich sehr. Hinge ist geil. Hinge ist crazy. Hinge ist geil. Ja. Ist wirklich gut, ne? Okay. Los. Warte, bist du ready? Ich release langsam, ich reveale ganz langsam. Wer ist rot? Weißt du, wie er aussieht? Wie der Mr. Dot von UK. Big bomboclaat spliff a bust inna me head. A sexy girl say she want to give me head. When me fuck pussy, pussy turn red. So angsteinflößend. Ich sehe aus in einer Boxer. So Schläge oder so? Nein, man darf es eigentlich, eigentlich kann man es nicht machen. Man kann es eigentlich nicht bringen. Man braucht Gewöhnungszeit, weißt du? Okay. Dass man Ich kann Auto nur mit Glatz oder was. Fufu! Zeit für den Indoor Cup. Halt schon! Zeig denen, Mann! Solothurn! Szene! Leute, die Schläge! Ja, der Indoor Cup ist dann ein bisschen weniger erfolgreich gelaufen für den Sean und den Can als erhofft. Da habe ich nicht mehr gross weitergefilmt. Wir sind aber am nächsten Tag noch ein bisschen shooten. Da seht ihr noch die Highlights und eine kurze, kurze, kurze Fußball-Challenge werden wir fix mal richtig aufnehmen. Aber zuerst müssen wir noch ein bisschen üben, shooten. Katastrophe. Eit, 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 ihr seht, Horsi, Xi, langsam gehen auf. Ich probiere sie noch eine Woche drinnen zu behalten. Jetzt, wir sind am Shooten, wir schießen ein bisschen, falls wir etwas draufbringen. Dann seht ihr es jetzt. Oh! Der erste Schuss geht immer rein. Nein, aber das ist. Gib, gib. Oh, Mini. Oh mein Gott. Da nehme ich mit, da nehme ich mit. Oh! Ja! So sieht man, wir können eigentlich gar nicht shooten, das ist alles fake. Eigentlich können sie nicht shooten, aber sagen niemand. Ich habe 10 Goal gemacht, aber ich musste ein bisschen rausschneiden, damit sie sich nicht schlecht fühlen. Ja, genau, da kommt das Video. Da kommt das Video. Da kommt. Oh, shit. In dieser Sequenz sieht er wieder Jessin extra go kontrollieren, ob sein Schuss drauf ist und ob die Kamera läuft. Er war richtig am Geiern auf der Footage. Ja. Drei Two-Touches. Jeder. Egal, was passiert, sie kommen ins Video. Aber die Flanke muss gut kommen. Jungs, ich würde jetzt so verschießen, aber. Noch nicht. Ja. Guter Two-Touch. Merci. Egal, schieß! Ja. Mach nicht. Nein. Wenn ich verkacke, ja, Muskelkater. Da, wo ich das spiele. Easy. Und chillig, weißt du? Oh my Noch nie hat er so geschossen! Oh my days! Noch nie! Oh my days! Yes, you guys go. Yes, you guys go. Auf Ernst. Cam, In diesen 20 Minuten vorher hat er nicht einmal das Goal getroffen. Aber ich gönn's ihm, er hat wenn schon. Er hat jetzt drei gute gehabt. Ich bin auch scheiße im Goal gewesen. Meine Annahmen werden gut sein, aber ich kann nicht schießen. Ich bin heute zu viel gesäckelt. Mit links, ja? Oh, aber das sorry. Da lässt man noch so. Mach jetzt nochmal gleich, aber auf der anderen Seite. Also. Also, letzte Challenge noch. Ich und Chris haben gegeneinander dribbelt. Ich tue es ganz kurz reinschneiden. Ich kann nicht gross etwas animieren. Es ist 2 Uhr Nacht. Ich muss das Zeug noch fertig schneiden und ich habe morgen noch das Hauen-Turnier. Aus diesem Grund noch ganz kurz die Highlights. Und dann ist das Video auch schon wieder vorbei. Nächste Woche erwartet euch wieder etwas Besseres. Keine Angst. Und Februar wird crazy, glaubt mir. Ja. Hey, ja, fix ist fertig, Bro. Wo willst du her? Schuss, Bro. Okay. Nein, wir sind noch nicht fertig. Der Schwarz. Foul, foul. Zählt nicht, zählt nicht. Zählt nicht. Zählt nicht. Der hat meinen Schwitzkasten. Zählt nicht. Ich hab den gehabt auf 100. Das hat mich auseinander, aber Zählt nicht. da haben wir einen Klapp gegeben. Er hat dich gezogen. Nein, ich habe einen Klapp gegeben. Nein, das zählt nicht. Was, das zählt nicht? Das zählt nicht. Blamier die Nummer, Das komm. ist zu nah. Blamier die Nummer. Zu nah, das zählt nicht. Komm, da. Das kommt ins Video, gell? Ja, Also komm, ich kann von hier verteidigen. Und schiessen. Ich habe ihn, ich habe ihn. Hoppa. Wieso kann ich das nicht verteidigen? Dein Fazit? Alles easy. Ja, jetzt seht ihr, dass ich, Noch einer! jetzt seht ihr, dass ich nicht dribbeln kann. Nein, aber das glaube ich nicht. Jubel schon. Er läuft bis da raus! Er läuft bis da! Ja. Warte, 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 weißt du, was wir gesagt haben? Man muss zwischen dem Hauptkreis durch, man muss zwischen dem Hauptkreis durchlaufen. Machen wir wahr, schauen wir, wo ich bin durchgelaufen. Ich glaube, da sieht man ganz klar, dass ich innerhalb von der abgemachten Strecke durchlaufe. So viel Glück habe ich schwöre. Was sind wir noch? Der Ding. Das war Käse, Alter. Nein, fatal. Ah, ja, da. Ich muss überlegen, ich habe keinen Tricks, das ist mein Problem. Das langt. Ja, ein. Aber Chris, wie verteidigst du? Hi. Das war das letzte Video. Was? Fertig Video. Nein! Was? Nein, Nein, was? es geht noch! Es geht noch! Ich weiß wieso? Oh, Er muss sich noch beweisen, Ich weil er muss jetzt mich noch verschissen beweisen, weil ich habe gerade verschissen. Das hier nicht gegangen. Also, komm. Bro, es ist frech, wenn wir jetzt nicht gehen. Wir müssen YB-Match schauen. Jetzt weiter geht's mit dem Stadion-Vlog. Chris, kannst du kurz ein Video von mir machen? Also.